Schritte, die ich dir gleich zeigen werde, hat schon vielen geholfen. Hi, ich bin Pia Muse, aktive Pianistin und Diplom-Musikpädagogin, und wenn auch du gerade dabei bist, als Anfängerin Klavier zu lernen, kennst du das wahrscheinlich. Die Hände wollen einfach nicht gleichzeitig zusammenspielen. Die Koordination zwischen der rechten und linken Hand treibt viele Klavierlernende zur Verzweiflung. Ich habe eine Methode entwickelt, die wirklich schon vielen SchülerInnen geholfen hat, und die möchte ich heute mit dir teilen. Dann lass uns direkt in die Praxis starten. Wir nehmen uns heute Beethovens Die Wut über den verlorenen Groschen vor. Ein tolles Stück, um die Koordination unserer Hände zu verbessern. Damit diese Übung für dich schnell zum Erfolg führt, ist es wichtig, dass du die Schritte, die ich dir gleich zeigen werde, konsequent umsetzt. Wir konzentrieren uns nun auf die ersten 4 Takte. Die Noten findest du unter diesem Video verlinkt. Und so gehen wir vor. Ganz entspannt starten wir nun mit der rechten Hand alleine. Dann üben wir die linke Hand separat. Und im Anschluss führen wir beide Hände ganz langsam zusammen. Ich mache es einmal vor. Am Ende gibt es noch einen Geheimtipp, also bleib dran. Also, wir starten mit der rechten Hand. Wir schauen uns mal die ersten 2 Takte an. Achte auf die einzelnen Noten, den Rhythmus und die Fingerhaltung und auch den Fingersatz. Wir haben es hier mit einem Raketenmotiv zu tun und spielen auf den höchsten Ton zu. Der Fingersatz ist 1, 2, 1, 2, 1, 2. Und danach kommen wir ganz gemütlich mit dem 4. Finger dann aufs D und können weiterspielen. Wenn der erste Takt der rechten Hand gut klappt, nehmen wir uns die linke Hand vor. Da spielen wir G-Dur-Dreiklang in Grundstellung, G, H, D, 5., 3., 1. Langsam zu spielen und auf die Details zu achten. Zum Beispiel, dass wir alle Töne gut hören, dass der Grundton, der tiefste Ton gut hörbar ist, also das G. Und dann versuchen wir beide Hände zusammen zu spielen, und zwar in diesem Muster. Erst die rechte Hand. Und dann die linke Hand. Und dann ohne nachzudenken einfach zusammen. Und es kann gut sein, dass es beim ersten Mal nicht klappt, dann wiederholst du wieder Schritt 1. Schritt 2 und zusammen. Oft ist es so, dass es jetzt immer noch nicht klappt oder sehr mühsam. Genau nach diesem Prinzip arbeiten wir uns jetzt Takt für Takt weiter vor. Erst die rechte Hand alleine, dann die linke Hand alleine. Dann beide Hände zusammen. Jetzt kannst du die Phrase noch mal etwas verkürzen, indem du sagst, okay, ich übe jetzt vielleicht nur den ersten Takt. Und du kannst auch ganz spielerisch jetzt das Motiv wiederholen, also 2-mal spielen. Und die linke Hand. Und wieder die rechte Hand. Linke Hand und zusammen.
gehst du in den zweiten Takt. Und achte darauf, die korrekten Fingersätze, also so wie du es nachher spielst, beizubehalten. Linke Hand und zusammen. Danach nimmst du jetzt die beiden Takte und spielst sie hintereinander. Erst die rechte Hand und dann die linke Hand und zusammen. Sollte es jetzt wieder nicht gehen, gehst du wieder komplett zurück an den Anfang und nimmst nur den ersten Takt. Rechte Hand, linke Hand, zusammen. Ihr seht, wir gehen wirklich Schritt für Schritt vor. Wenn es an einer Stelle hakt, bleibt dort und übt sie so lange, bis es flüssiger wird, bevor ihr den nächsten Takt hinzufügt. Das gleiche machen wir mit Takt 3. Linke Hand wechselt und dann zusammen. Dieser Takt wird ja wiederholt in Takt 4, also wir spielen zweimal das gleiche. Rechte Hand, linke Hand, zusammen. Jetzt können wir ein wenig puzzeln, und zwar können wir die Takte miteinander so kombinieren, dass wir zum Beispiel Takt 1 und Takt 2 üben. Und dann Takt 2 und Takt 3. Und üben somit gleich die Übergänge mit. Wenn das nicht funktioniert, gehst du wieder zu Schritt 1 und sieh da, mit dieser Methode, auch wenn es manchmal etwas länger dauert, bekommt man langsam aber sicher ein Gefühl für das Zusammenspiel der Hände. Die Koordination verbessert sich mit jeder Übungseinheit. Mein streng geheimer Bonustipp ist, einen oder zwei markante Ankerpunkte in jedem Takt zu identifizieren, an denen beide Hände definitiv gleichzeitig oder in einer sehr engen rhythmischen Beziehung zueinander spielen. Zum Beispiel die 1 des Taktes. Und wie du merkst, halte dich auf der 1 kurz an. Wenn das zu schwer ist, nimmst du einfach noch die 3 hinzu. 1, 2, 3 und stoppst auf der 3 auch. 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Analysiere die Takte, schau sie dir genau an und suche nach diesen Ankerpunkten. Im Viervierteltakt haben wir sie immer auf 1 und auf 3, im Dreivierteltakt immer auf 1. Das war meine Methode für eine bessere Händekoordination am Klavier. Ich hoffe sehr, sie unterstützt dich auf deiner musikalischen Reise. Und wenn dir das Video geholfen hat, freue ich mich über einen Daumen nach oben und abonniere meinen Kanal, um keine weiteren Klaviertipps und Übungen mehr zu verpassen. Welche Herausforderungen hast du gerade beim Klavierspielen? Schreib es mir in die Kommentare. Vielleicht ist das ja auch schon das Thema für mein nächstes Video. Wenn du noch mehr Tipps für Anfänger suchst, schau dir unbedingt noch dieses Video an, wo du das Gelernte gleich anwenden kannst. Viel Spaß beim Üben und bis zum nächsten Mal.